Ich bin Andrea Traub und ich begrüße dich ganz herzlich auf meinem neuen Kanal für Acrylmalerei. Also lass dich von mir inspirieren und genieße das Malen. Hallo, herzlich willkommen zu einem weiteren Video und somit auch zu einem neuen Bild. Und ich möchte euch heute zeigen, wie ich diese abstrakte Landschaft mit ein paar Farbresten gestaltet habe. Wie ich das Bild aufbaue und was ich alles gemacht habe, das könnt ihr jetzt im Video verfolgen. Und ich freue mich, wenn ihr mir gerne dabei zuseht, wie dieses Bild entstanden ist. Das kennt ihr vielleicht auch, dann habt ihr noch so viel Farbe von einem Bild übrig. Ich möchte gerne sowas wie Landschaft spachteln und nehme erstmal einen Grünton auf die Karte und ziehe so ganz ruhig die Farbe auf die Leinwand. Dann nehme ich mir hier zweiten Farbton, das ist so ein Salbei, grau-grün nennt sich der Ton, und ziehe das auch so hier. Ich möchte nur in der Mitte, dass da was richtig los wird sozusagen, und der Rest soll relativ ruhig werden, und ich lege jetzt einfach mal hier so ein paar Farben hin. Folgendes. Jetzt gehe ich mit relativ viel, ja, das war jetzt ein kleiner Unfall, der macht aber überhaupt nichts. Jetzt nehme ich relativ viel Weiß hier auf die eine Seite. Nehme meinen Malerpinsel. Trocken soll er sein, viel Weiß, es soll ganz hell werden hier. Und reibe ganz zart das Weiß und das Hell, also das Weiß, was wir gerade aufgetragen haben, und mit dem Hellblau, was ja hier so an den Kanten liegt, und reibe das hier so ganz schön in die Fläche. Dazu nehme ich auch wieder mein schönes Werkzeug, den flachen Spachtel, und reibe so ganz flach auch über die Fläche. Nehmen wieder den Pinsel, dass überall Farbe hinkommt. So, und mit dem Spachtel erreiche ich halt, dass ich die Fläche jetzt ein bisschen von den Pinselstrichen befreie und die ein bisschen ruhiger habe. Hier möchte ich jetzt gerne das hellblau auch noch hier so durchziehen. Dann hat es nämlich so ein bisschen was von einem Himmel. Schaut mal. Schöne Farbeffekte, ganz zarte Fläche.
Ich mache mir hier die Fläche noch ein bisschen breiter. Nimm noch mal das Salbei ein bisschen auf. Neon Orange möchte ich gerne noch dazu nehmen. Ich finde, das passt unheimlich super gut zu der Fläche hier. Diesen ganz dunklen Mauve hier, das finde ich auch cool. Also ich arbeite ganz ruhig und schaue mir jeden Schritt an, was der mit dem Bild macht. Ich habe hier tolle Farbeffekte schon und gehe jetzt noch mal hin, lege hier auch so ein bisschen das Salbei noch mal hin, hier noch mal ein bisschen Pinkton, dann nehme ich noch ein bisschen von dem venezianischen Rosa. Nochmal so ein bisschen dunkelgrün hier rein, das macht auch immer viel Effekt aus. Kann auch immer wieder alles so ein bisschen wegkratzen, wenn es zu viel geworden ist, oder so ein bisschen weiß drüber legen. Das war mir jetzt ein bisschen too much, aber das macht nichts. Da kann man, wie gesagt, immer wieder auch noch Effekt draus machen. Hier gehe ich noch mit dem Spachtel dran. Da habe ich mir jetzt hier so eine Stelle, ein bisschen weiße Farbe drauf. Mische das noch mal so ein bisschen glatt hier. Hier gehe ich noch mal mit Weiß drüber. Dann hat das so einen ganz tollen, ruhigen, schöne Farbfläche oben, ganz ruhig. So sollte das auch werden. Ich brauche allerdings jetzt den sauberen Pinsel. Ich nehme noch mal meinen Superspachtel, habe den ein bisschen abgewischt. Karte noch mal sauber gemacht und lege jetzt hier so schön weiß drüber und kratze das ein bisschen, damit sich die Farbe verbindet mit der Fläche. Genau, wir müssen nämlich genug Weiß haben, damit wir auch was Farbe zu vermischen haben. Schaut mal. Noch ein bisschen Bronze. Und dann möchte ich gerne nur noch mit, schaut mal, ein bisschen Weiß noch über das Bronze gelegt, damit das nicht zu viel ist. Und jetzt möchte ich nur noch das mit dem Pinsel hier vermalen, das Weiß. Ich schaue mal, ob das dem Bild gut tut, wenn man noch so ein bisschen hier von dem Salbeiton noch mit dazu nimmt. Ich nehme jetzt das Weiß und mische das mit der Farbfläche, die wir gerade gelegt haben. Verstreiche das so ganz leicht. Ich möchte, dass überall natürlich hier Farbe ist. Und damit das nicht so nach Pinselstreifen aussieht, beziehungsweise damit wir die Fläche wieder so schön ruhig machen, gehe ich mit dem flachen Spachtel ganz zart hier drüber und verreibe einfach die Farbe. Dann nehme ich noch mal reines Weiß auf den Spachtel auch und ziehe noch mal so ein bisschen
Gibt nur so einen kleinen Effekt. Schaut mal, so ein, ich weiß nicht, ob man das jetzt sieht, das ist so ein bisschen weiß auf weiß, also auf so einem, das sieht aber trotzdem schön aus. Schaut mal. Total schöne Farbverläufe. So lasse ich das auf jeden Fall. Ich wollte halt die Farbreste nutzen und die nicht wegschmeißen und habe einfach gedacht, ich mache mal was ganz, ganz Ruhiges und was Schönes, so ein bisschen Landschaft, eine abstrakte. Das gefällt mir richtig gut und ich hoffe, konntet so ein bisschen nachvollziehen, was ich gemacht habe. Und ich schreibe euch die Farben, die hier drin stecken, schreibe ich euch gerne in die Videobeschreibung auf. Und wenn ihr demnächst mal Farbreste auf der Palette habt, versucht das einfach mal, macht unheimlich Spaß. Einfach darum, dass man das so ein bisschen ineinander reibt und das sieht dann immer gut aus. Hier sind schöne Farbverläufe drin und ich mache, glaube ich, hier hinten noch den kleinen Neon-Orange-Fleck hin. Das kann nur ganz gering sein, das macht aber immer ganz viel aus. So, das ist noch das i-Tüpfelchen gewesen. Ich bedanke mich für euer Interesse und dass ihr immer so fleißig Kommentare schreibt. Die lese ich unheimlich gerne. Ich finde das so schön zu hören, wenn ihr was ausprobiert habt, ob es geklappt hat. Und schreibt mir fleißig. Und ich freue mich natürlich über jeden Daumen hoch und abonniert auch meinen Kanal. Das würde mich total freuen. Also, dann sage ich mal, bis zum nächsten Video. Macht's gut.